Eure Liebe, sie ist wie ein Baum, Anfangs sieht man ihn kaum in der Erde, Gott schenkt Sonne, schenkt Regen und Traum, dass daraus etwas Rechtiges werden. Ja, der Baum auch anfangs klein, alt ist er in den Himmel hinein. Ja, mit diesen gewohnten Klängen, gewohnten Melodien, aber einem ganz neuen Text, hin auf die Trauung hin, können sie sich ab jetzt auch trauen lassen in den Gottesdiensten. Und es macht wirklich Spaß, wenn man das so hört.